Der kalte Novemberwind pitchte gegen die hohen Fenster von Clarence House. Als Sergeant William Hayes seine routinemäßige Sicherheitsinspektion der königlichen Gemächer durchführte. Nach 15 Jahren im Dienst der königlichen Garde kannte er jeden Winkel des prächtigen Anwesens, jede Ecke, jeden Schatten. Doch an diesem nebligen Dienstagmorgen sollte sich alles ändern. Queen Camilla war für 3 Tage nach Schottland gereist, um an einer Wohltätigkeitsveranstaltung teilzunehmen, was Hayes die perfekte Gelegenheit bot, die jährliche Tiefeninspektion ihrer privaten Räume durchzuführen. Bewegte sich leise durch das opulent eingerichtete Arbeitszimmer, seine geschulten Augen suchten nach allem, was ungewöhnlich erscheinen könnte. Der massive Kamin aus Carrara-weißem Marmor dominierte eine ganze Wand des Raumes. Hayes hatte ihn schon hunderte Male gesehen, doch heute fiel ihm etwas auf, was ihm nie zuvor aufgefallen war. Die Steinplatten im hinteren Bereich des Kamins wirkten anders, als wären sie vor kurzem bewegt worden. Feine Rußspuren an den Rändern deuteten darauf hin, dass jemand dort kürzlich hantiert hatte. Seine Neugierde geweckt, kniete sich Hayes vor den Kamin und untersuchte die verdächtigen Stellen genauer. Mit seinen behandschuhten Händen drückte er vorsichtig gegen verschiedene Bereiche der Steinwand. Plötzlich gab eine der Platten nach und schwang zur Seite, als wäre sie an unsichtbaren Scharnieren befestigt. Dahinter verbarg sich ein schmaler Hohlraum, nicht größer als ein Schuhkarton. Hayes leuchtete mit seiner Taschenlampe hinein und erstarrte. In dem geheimen Versteck lag ein einzelner, vergilbter Briefumschlag. Darauf stand in eleganter, altmodischer Handschrift nur ein Name: Margaret Rose. Der Umschlag wirkte alt, sehr alt, und Hayes spürte, wie sich seine Hände leicht zitterten, als ihn vorsichtig hervorholte. Seine Ausbildung sagte ihm, dass den Fund sofort seinem Vorgesetzten melden sollte, doch etwas hielt ihn zurück. Der Name Margaret Rose kam ihm bekannt vor, auch wenn nicht sofort sagen konnte, woher. Mit äußerster Vorsicht öffnete den Umschlag und entdeckte darin mehrere handgeschriebene Briefe sowie ein schwarz-weiß Foto einer jungen Frau in einem eleganten Kleid aus den 1940er Jahren. Als Hayes den ersten Brief zu lesen begann, weiteten sich seine Augen vor Schock. Was da las, würde nicht nur sein Leben verändern, sondern möglicherweise die gesamte königliche Familie erschüttern. Die Worte auf dem vergilbten Papier erzählten eine Geschichte, die eigentlich niemals hätte existieren dürfen. Eine Geschichte, die seit über 70 Jahren sorgfältig verborgen worden war. Der Wind draußen heulte lauter, als würde das Geheimnis wittern, das gerade ans Licht gekommen war. Hayes wusste, dass an einem Wendepunkt stand. In seinen Händen hielt nicht nur alte Briefe, sondern möglicherweise die Macht, die Grundfesten der britischen Monarchie zu erschüttern. Doch zunächst musste verstehen, was diese Dokumente wirklich bedeuteten und warum sie ausgerechnet in Queen Camillas privatem Kamin versteckt waren. Die nächsten Stunden vergingen wie im Rausch für Sergeant Hayes. Nachdem sichergestellt hatte, dass ungestört war, zog sich in einen abgelegenen Raum der Wachstation zurück und begann, die mysteriösen Dokumente systematisch zu studieren. Was dabei entdeckte, überstieg seine kühnsten Vorstellungen. Die Briefe waren allesamt an meine liebste Margaret Rose adressiert und stammten aus den Jahren 1947 bis 1900 Teil. Und 50. der Absender unterschrieb stets nur mit Dein für immer. Die Handschrift war maskulin und selbstbewusst. Die Worte voller Leidenschaft und Sehnsucht. Hayes erkannte schnell, dass es sich Liebesbriefe handelte, aber nicht gewöhnliche Liebesbriefe. Der erste Brief, datiert auf den 12. August 1947, begann mit den Worten: Meine Geliebte, die gestrigen Stunden in unserem geheimen Refugium waren die glücklichsten meines Lebens. Wenn ich daran denke, wie du in meinen Armen gelegen hast, während draußen die ganze Welt unsere Liebe verdammen würde, schmerzt mein Herz vor Sehnsucht. Hayes las weiter und begriff allmählich, dass Margaret Rose niemand Geringeres war als Prinzessin Margaret, die jüngere Schwester der späteren Königin Elizabeth II. Aber wer war diese geheimnisvolle AGA? Die Antwort fand in einem Brief vom Oktober 1948, in dem der Schreiber von seiner schweren Pflicht als zukünftiger König sprach und davon, dass ihre Liebe niemals öffentlich werden darf, um die Krone nicht zu gefährden.
Ein eiskalter Schauer lief Hayes über den Rücken, als ihm die Tragweite seiner Entdeckung bewusst wurde. Konnte es sein, dass diese Briefe von einem Mitglied der königlichen Familie stammten? Von jemandem, der bereits verheiratet war oder dessen gesellschaftliche Position eine Beziehung zu Prinzessin Margaret unmöglich machte. Das Schwarz-Weiß-Foto zeigte eine strahlende junge Frau, die unverkennbar Prinzessin Margaret war, doch sie trug ein einfaches Sommerkleid und lächelte entspannt in die Kamera. So natürlich und ungezwungen, wie Hayes sie nie in offiziellen Aufnahmen gesehen hatte. Auf der Rückseite des Fotos stand in derselben männlichen Handschrift: Unsere letzte gemeinsame Stunde im Rosengarten, bevor alles vorbei war. Juli 1953, 1953, das Jahr, in dem Prinzessin Margaret ihre Beziehung zu Group Captain Peter Townsend beenden musste, weil er geschieden war und eine Heirat mit ihm einen Skandal bedeutet hätte. Doch diese Briefe erzählten eine ganz andere Geschichte. Sie sprachen von einer parallel verlaufenden, viel geheimeren Liebesaffäre. Der letzte Brief in dem Stapel war der aufschlussreichste und gleichzeitig erschütterndste, datiert auf den 20. Juli 1953, nur wenige Wochen vor Prinzessin Margarets öffentlicher Verzichtserklärung auf Townsend, schrieb er: Meine liebste Margaret Rose, ich weiß, dass du dich für ihn entscheiden wirst, obwohl du weißt, dass auch diese Beziehung zum Scheitern verurteilt ist. Unsere Liebe war zu gefährlich, zu explosiv für diese Welt der Protokolle und Traditionen. Ich werde diese Briefe an einem Ort verwahren, wo nur jemand sie finden wird, der unsere Geschichte verstehen kann. Vielleicht wird eines Tages die Zeit kommen, in der die Wahrheit erzählt werden darf. Hayes lehnte sich zurück. Leon versuchte, das Gelesene zu verarbeiten. Wer hatte diese Briefe in Camillas Kamin versteckt? Und vor allem, wer war der geheimnisvolle A.N. Bigger, der offenbar eine leidenschaftliche Affäre mit Prinzessin Margaret gehabt hatte? Die Hinweise in den Briefen deuteten auf jemanden aus dem innersten Kreis der königlichen Familie hin. Jemanden mit großer Macht und Einfluss. Außer das letzte Dokument betrachtete, eine handgezeichnete Karte, die den Weg zu einem geheimen Treffpunkt in den Gärten von Windsor Castle zeigte, wurde Hayes klar, dass seine Entdeckung erst der Anfang war. Irgendwo gab es weitere Geheimnisse, weitere Beweise für eine Liebesgeschichte, die die Geschichte der britischen Monarchie hätte umschreiben können. Die folgenden Tage wurden für Hayes zu einem nervenaufreibenden Balanceakt zwischen seinen offiziellen Pflichten und seinen heimlichen Nachforschungen. Er konnte an nichts anderes denken als an die mysteriösen Briefe und den rätselhaften A-Post besser. 10 Jahre lang Erfahrung im Sicherheitsdienst hatte ihn gelehrt, dass jedes Geheimnis Spuren hinterlässt. Man muss nur wissen, wo man suchen muss. 10 erste Anlaufstellen waren die königlichen Archive, zu denen er aufgrund seiner Sicherheitsfreigabe begrenzten Zugang hatte. Unter dem Vorwand, historische Sicherheitsprotokolle zu überprüfen, verbrachte er seine freien Stunden damit, die Terminkalender und Aufzeichnungen aus den späten 1940er und frühen 1950er Jahren zu durchforsten. Was er fand, bestätigte seine schlimmsten Befürchtungen. In den Wochen, in denen die Liebesbriefe geschrieben worden waren, war Prinzessin Margaret häufig zu privaten Terminen von öffentlichen Veranstaltungen abwesend gewesen. Diese Abwesenheiten waren stets diskret vermerkt und nie näher erläutert worden. Gleichzeitig fand Hayes Hinweise darauf, dass auch andere Mitglieder der königlichen Familie in derselben Zeit immer wieder Private-Angelegenheiten zu regeln hatten. Der Durchbruch kam, als Hayes in einem verstaubten Archivordner eine Liste der Bewohner und häufigen Gäste der verschiedenen königlichen Residenzen aus dem Jahr 1947 entdeckte. Ein Name sprang ihm sofort ins Auge: Anthony Armstrong Jones, damals noch ein junger Fotograf, der später Princess Margaret heiraten sollte, allerdings erst 1960, 7 Jahre nach dem Ende der geheimen Korrespondenz. Aber das passte nicht zur Chronologie der Briefe. Schrieb bereits 1907 und First City von seiner Pracht als zukünftiger König. Anthony Armstrong Jones war nie in der Thronfolge gewesen. Hayes musste weiter suchen. 10 Nachforschungen führten ihn schließlich zu einer schockierenden Erkenntnis. In einem privaten Memo des damaligen Privatsekretärs der königlichen Familie
fand eine verschlüsselte Notiz. E. Sabuse bei M.R. müssen streng vertraulich bleiben. Keine Auszeichnungen in den offiziellen Protokollen. Anweisung direkt von höchster Stelle. Hayes' Hände zitterten, als die Implication begriff. Jemand mit enormem Einfluss hatte damals aktiv dafür gesorgt, dass alle Spuren dieser Beziehung verwischt wurden. Aber wer hatte so viel Macht? Und warum waren die Briefe ausgerechnet in Camillas Kamin aufgetaucht? Die Antwort auf die erste Frage kam ihm, als spät in der Nacht durch die leeren Korridore von Clarence Haus patrouillierte. Sein Blick fiel auf ein großes Gemälde aus den 1450er Jahren, das die königliche Familie bei einer informellen Gartenparty zeigte. Im Hintergrund, fast verborgen hinter anderen Gästen, erkannte er eine Gestalt, die ihm bekannt vorkam. Ein gut aussehender Mann in Uniform, der Prinzessin Margaret einen Blick zuwarf, der alles andere als brüderlich war. Hayes zückte sein Handy und machte heimlich ein Foto des Gemäldes. Später, in seinem spartanisch eingerichteten Apartment, vergrößerte er den entsprechenden Bildausschnitt am Computer. Was sah, ließ sein Blut gefrieren. Der Mann im Hintergrund trug an seinem Uniformkragen ein kleines, aber unverwechselbares Abzeichen, das persönliche Wappen von Prinz Andrew, dem Duke of York. Aber das war unmöglich. Prinz Andrew war 1960 geboren worden, fast 50 Jahre Monsantos 500 Mann in 8 Ereignissen, die in den Briefen beschrieben wurden. Es musste sich jemand anderen handeln, jemanden aus einer früheren Generation. Hayes recherchierte fieberhaft weiter und stieß dabei auf eine fest vergessene Figur der königlichen Familiengeschichte. Prinz Albert, den jüngeren Bruder von König George VI., der 1952 überraschend bei einem Jagdunfall ums Leben gekommen war. Prinz Albert war nie offiziell in der Thronfolge gewesen, da sein älterer Bruder George VI. Bereits König war. Aber in den Briefen hatte von seiner schweren Pflicht als zukünftiger König geschrieben. Hayes grübelte über diesen Widerspruch, bis ihm eine erschreckende Möglichkeit einfiel. Was, wenn es 2050 gar kein Jagdunfall gewesen war? Was, wenn Prinz Alberts Tod mit seiner verbotenen Liebe zu Prinzessin Margaret in Verbindung stand? Als Hayes am nächsten Morgen erwachte, fand einen anonymen Brief unter seiner Wohnungstür. Darin standen nur wenige Worte, geschrieben in derselben eleganten Handschrift, die er von den historischen Dokumenten kannte. Hören Sie auf, zu forschen. Manche Geheimnisse sind zu gefährlich für die Lebenden. Der anonyme Drohbrief hätte Hayes abschrecken sollen, doch stattdessen bestärkte er ihn nur in seiner Überzeugung, dass er einer monumentalen Vertuschung auf der Spur war. Wer auch immer ihm geschrieben hatte, diese Person lebte noch und hatte Zugang zu historischen Dokumenten. Das bedeutete, dass das Geheimnis um alles verlor. An Prinzessin Margaret Mare war als nur eine alte Liebesgeschichte. Hayes beschloss, ein kalkuliertes Risiko einzugehen. Er kontaktierte Dr. Eleanor Whitfield, eine renommierte Historikerin, die sich auf die moderne Geschichte der britischen Monarchie spezialisiert hatte. Unter dem Vorwand, historische Sicherheitsprotokolle zu überprüfen, bat er sie um ein diskretes Gespräch. Whitfield empfing ihn in ihrem überladenen Büro an der Oxford University. Als Hayes ihr vorsichtig von seinen Entdeckungen erzählte, ohne die Quelle seiner Information preiszugeben, beobachtete er, wie sich ihr Gesichtsausdruck von höflicher Aufmerksamkeit zu geschocktem Staunen wandelte. »Sergeant Hayes«, sagte sie schließlich mit zitternder Stimme, »was Sie mir da erzählen, entspricht exakt einer Theorie, die ich seit Jahren verfolge, aber nie beweisen konnte.« Aber die Identität dieser Person war immer ein Rätsel. Whitfield erhob sich und zog einen verstaubten Ordner aus einem verschlossenen Schrank. »Diese Akten sind streng vertraulich«, erklärte sie, »aber ich glaube, Sie haben das Recht, die Wahrheit zu erfahren.« Sie öffnete den Ordner und enthüllte eine Sammlung von Presseartikeln, Briefen und offiziellen Dokumenten aus den frühen 1940er Jahren. Prinz Albert Victor Christian Edward, las sie vor, war tatsächlich der jüngste Sohn von König George V. und somit der Onkel von Prinzessin Margaret. Er war charismatic, intelligent und bei den Frauen sehr beliebt. Offiziell starb der 1952 bei einem Jagdunfall,
aber es gab schon damals Gerüchte über die wahren Umstände seines Todes. Hayes spürte, wie sich die Puzzleteile zusammenfügten. Sie meinen, er hatte eine Affäre mit seiner eigenen Nichte? Whitfield nickte langsam. Das wäre ein Skandal gewesen, der die Monarchie hätte erschüttern können. Bedenken Sie, dass dies nur wenige Jahre nach der Abdankung von Edward VIII geschah, der für die amerikanische geschiedene Wallace Simpson auf den Thron verzichtet hatte. Ein weiterer Skandal hätte das Ende der Monarchie bedeuten können. Sie zeigte ihm ein Foto von Prinz Albert aus dem Jahr 1968 und 56 Hayes erkannte sofort die Ähnlichkeit mit der Handschrift der Briefe und dem Mann auf dem Gemälde in Clarence House. Aber warum sind die Briefe ausgerechnet in Queen Camillas Kamin aufgetaucht? Fragte er. Dr. Whitfield lächelte traurig. Das ist der Schlüssel zu allem, Sergeant. Camillas Vater, Major Bruce Shand, war in den 1950er Jahren Adjutant von Prinz Albert. War einer der wenigen Menschen, die von der Affäre wussten. Als Prinz Albert starb, übergab Major Shand die Briefe mit der Anweisung, sie sicher zu verwahren, bis der richtige Zeitpunkt gekommen sei, sie zu enthüllen. Und Camilla hat sie geerbt offenbar, aber es gibt noch mehr. Dr. Whitfield zog ein weiteres Dokument hervor. Prinz Alberts Tod war kein Unfall. Laut diesem vertraulichen Bericht des MI5 nahm sich das Leben, als die königliche Familie drohte, seine Beziehung zu Prinzessin Margrethe öffentlich zu machen. Hinterließ einen Abschiedsbrief, in dem schrieb, dass lieber sterben würde, als Margaret und die Krone in Schande zu bringen. Es fühlte sich, als würde ihm der Boden unter den Füßen weggezogen. Das bedeutet, dass die königliche Familie seit über 70 Jahren ein Geheimnis hütet, das die gesamte Legitimität der Monarchie in Frage stellen könnte, vollendete Dr. Whitfield seinen Satz. Aber das ist noch nicht alles. Prinzessin Margrethe war schwanger. Die Stille im Raum war ohrenbetäubend. Hayes starrte die Historikerin ungläubig an. Schwanger? Was geschah mit dem Kind? Whitfield öffnete eine letzte Akte. Das Kind wurde heimlich geboren und zur Adaptation freigegeben. Offiziell existierte es nie, aber laut diesen Dokumenten lebt es noch. Und es ist inzwischen ein sehr einflussreicher Mensch geworden. Als Hayes das letzte Dokument las, verstand endlich, warum jemand so verzweifelt versucht hatte, ihn von seinen Nachforschungen abzubringen. Der Name des adoptierten Kindes stand schwarz auf weiß vor ihm, und erkannte ihn sofort. Das war jemand, den jeden Tag sah, jemand, der Zugang zu allen königlichen Residenzen hatte, und der ein vitales Interesse daran haben musste, dass dieses Geheimnis niemals ans Licht kam. Der Name, der Hayes von dem vergilbten Adoptionsdokument entgegenstarrte, ließ ihn wie vom Blitz getroffen erstarren. Commander Sir Richard Thornbury, der aktuelle Leiter der königlichen Scituate, und Hayes Direktor Vorgesetzter seit fast einem Jahrzehnt. Der Mann, dem jeden Tag Bericht erstattete, war das geheime Kind von Prinzessin Margaret und Prinz Albert. Plötzlich ergaben alle Puzzleteile einen erschreckend klaren Sinn. Thornbury hatte immer gewusst, wer virtually was. Seine meteorhafte Karriere im Sicherheitsdienst. Sein ungewöhnlich tiefer Einblick in die intimsten Geheimnisse der königlichen Familie. Seine manchmal fast prophetische Fähigkeit, Bedrohungen vorherzusehen. Alles resultierte aus seinem Status als heimliches Mitglied der königlichen Familie. Hayes verließ Dr. Whitfields Büro mit dem Gefühl, als trüge eine Zeitbombe bei sich. Auf der Rückfahrt nach London überlegte fieberhaft, was mit seinem Wissen anfangen sollte. Thornbury war nicht nur sein Vorgesetzter, sondern auch ein Mann mit enormem Einfluss und unbegrenztem Zugang zu Ressourcen, die Hayes sich nicht einmal vorstellen konnte. Erst am nächsten Morgen seinen Dienst antrat, wartete Thornbury bereits in seinem Büro auf ihn. Der Commander saß entspannt hinter seinem Schreibtisch, doch seine Augen verrieten eine Anspannung, die Hayes noch nie zuvor bei ihm gesehen hatte. »Guten Morgen, Sergeant Hayes«, sagte Thornbury mit seiner gewohnten, ruhigen Stimme. »Ich glaube, wir müssen über Ihre Tage in Berikes Moor, Freizeitaktivitäten sprechen.« Hayes spürte, wie sich sein Magen zusammenzog, doch zwang sich, ruhig zu bleiben. »Sir?« Thornbury öffnete eine Schreibtischplatte und zog den vertrauten gelben Briefumschlag hervor, denselben, den Hayes in Camillas Kamin gefunden hatte.
Diese Briefe gehören mir, Sergeant. Sie waren nie dazu bestimmt, von anderen gelesen zu werden. Wie lange wissen Sie es schon? Fragte Hayes, da erkannte, dass Leugnen zwecklos war. Thornberry lächelte traurig. Seit meinem 18. Geburtstag. Meine Adubewältern hinterließen mir einen Brief mit der vollständigen Wahrheit. Sie hatten gehofft, das Geheimnis würde mit ihnen sterben, aber sie wollten nicht, dass ich mein ganzes Leben in Unwissenheit verbrachte. Stand auf und trat an das große Fenster, das den Blick auf die Gärten von Clarence Haus freigab. Können Sie sich vorstellen, wie es ist, zu wissen, dass man das Ergebnis einer verbotenen Liebe ist? Dass die eigene Existenz die Grundfesten der Institution bedroht, der man sein Leben gewidmet hat? Hayes schwieg, während Thornberry weitersprach. Ich habe Jahre damit verbracht, alle Spuren meiner wahren Herkunft zu verwischen. Die Briefe waren die letzten Beweise. Camilla hatte sie von ihrem Vater geerbt, aber sie wusste nicht, was sie wirklich bedeuteten. Als sie mir vor 2 Jahren davon erzählte, bot ich an, mich ihre sichere Verwahrung zu kümmern. Und der Drohbrief? Ein Verzweiflungsakt, gab Thornberry zu. Ich hoffte, sie würden aufgeben, bevor sie zu weit gehen. Aber ich hätte wissen müssen, dass ein Mann ihrer Qualitäten nicht so leicht abzuschrecken ist. Hayes rang mit sich. Was passiert jetzt? Werden Sie mich verschwinden lassen wie Ihren biologischen Vater? Thornberry wirbelte herum, sein Gesicht voller Schmerz. Prinz Albert hat sich freiwillig das Leben genommen, um das zu schützen, was er liebte. Niemand hat ihn ermordet. Und ich bin kein Mörder, Sergeant Hayes, auch wenn ich verstehen würde, wenn Sie das befürchten. They kehrte zu seinem Schreibtisch zurück und zog ein weiteres Dokument hervor. Das hier ist mein Rücktrittsgesuch. Effektiv ab sofort. Ich verlasse den Dienst und werde England für immer verlassen. Die Briefe nehme ich mit, sie gehören zu meiner Geschichte, zu der Geschichte meiner Eltern. Hayes starrte ihn ungläubig an. Sie geben einfach out, ich gebe nix out. Ich gebe nix out. Ich befreie mich. 30 Jahre lang habe ich im Schatten eines Geheimnisses gelebt, das mich fast erdrückt hätte. Jetzt, wo es jemand anders kennt, kann ich endlich frei sein. Er reichte Hayes seine Dienstmarke. Sie werden meine Nachfolge antreten. Sie haben bewiesen, dass Sie die Wahrheit über alles stellen. Eine seltene Eigenschaft in unserem Geschäft. Verwenden Sie sie weise. Hayes nahm die Marke mit zitternden Händen entgegen. Und das Geheimnis? Thornberry lächelte zum ersten Mal an diesem Morgen aufrichtig. Das bleibt bei Ihnen. Sie wissen jetzt, welche Macht Geheimnisse haben können und welche Verantwortung damit einhergeht. Die königliche Familie hat genug Skandale überstanden. Dieser Heier würde niemanden mehr glücklich machen. 2 Wochen später erhielt Hayes eine Postkarte aus Neuseeland ohne Absender. Darauf stand nur: Manchmal ist die größte Treue das Schweigen. Danke für Ihr Verständnis. Die Handschrift erkannte er sofort. Es war dieselbe, die er in den Liebesbriefen von Prinz Albert gesehen hatte. Hayes verwahrte die Postkarte in seinem Tresor zusammen mit der Erinnerung an eine unmögliche Liebe und einem Geheimnis, das die Geschichte hätte ändern können. Der Name auf den Adoptionspapieren war das einzige, was von einer der größten vertuschten Skandale der britischen Monarchie übrig geblieben war, und Hayes würde dafür sorgen, dass es dabei blieb.